Gemäß unserer Gesetze darf nur der Erstgeborene um die Hand unserer Tochter kämpfen. Bogenschützen auf die Plätze! Ja, Bogenschützen auf die Plätze! Und möge der glückliche Pfeil sein Ziel finden. Na los, fangt an! Ich wette, er würde jetzt lieber Baumstämme werfen? Ja, oder Brückenstämmen. Nein! Ich hab ihn! Schöner Bogen. Ja, und so anmutig wallende Locken. Ergis. Was? Oh, wie goldig. Oh, komm schon, schießt, Junge! Seht euch ruhig, Sack! Na, das ist ja wirklich wunderbar, nicht wahr? Oh, ich bin Merida und ich schieße jetzt um meine eigene Hand. Oh, was tust du da nur? Ja, geht denn das? Merida! Dieses verfruchtete Kleid! Merida, Schluss damit! Wag es ja nicht, noch einmal zu schießen! Merida, ich verbiete es! Merida, ich verbiete es! Whoa, was ich? Ich versuch, was du da nicht? Oh, was dich das war? Oh, was dich weißt? Oh, was dich weißt schon? Oh, was dich weißt? Oh, was dich weißt? Oh, was dich weißt? Vielen Dank.